Hallo zusammen, ich bin Adel der Reisende. Ich bin mit meinem Camper und mit meinen zwei Hunden, Gordy und Buddy, unterwegs mit dem Camper durch Griechenland. Heute ist Valentinstag. Ich wünsche euch einen schönen Valentinstag. Und warum ich dieses Video heute drehe, ist, ich widme das meinem liebsten, meinem besten Hund. Natürlich ist der Buddy auch mein bester, aber der Gordy, der Große, den zeige ich euch jetzt gleich. Das ist mein bester. Den habe ich jetzt auf den Tag genau bei mir 2 Jahre. Er ist von Spanien eingeflogen worden, beziehungsweise mitgebracht worden von der Eileen, der Tochter von meiner Ex-Freundin. Die ist extra nach Spanien geflogen, um den Gordy zu holen. Und die Kira. Wir hatten 2 Hunde genommen aus dem Tierschutz. Das ist der Gordy. Das sind, ja, der Gordy ist ein Geschenk des Universums. Zeig dich mal, Gordy. Ja, zeig dich mal. Ja, so ein lieber, so ein braver Hund. Jedenfalls, wie bin ich dazu gekommen, den Gordy aufzunehmen? Ich wollte nämlich gar keine Hunde mehr. Ich hatte auch noch nie einen Hund. Meine damalige Freundin Claudia hatte eine Hündin, und zwar Bella. Und die ist leider gestorben vor ungefähr 3 Jahren. Und ja, danach haben wir erstmal keinen Hund mehr gehabt, 1,5 Jahre ungefähr. Und die 2 haben da irgendwas gewittert. Aber das sind 2 Seelenbrüder. Von Buddy habe ich ja schon in vorigen Videos erzählt, den habe ich in Montenegro aufgenommen, vor 3 Monaten ungefähr. Und die verstehen sich super, die 2. Ja, jedenfalls, die Claudia hat dann irgendwann für ihre Tochter, also weil sie Interesse hatte, eventuell einen Hund aufzunehmen, beim Tierschutz nachgeschaut. Und zwar in Spanien, eins, das mit holländischen Tierschutz zusammenarbeitet, weil sie eine Zeit lang in Holland gelebt hat. Und darüber hatte sie die Bella auch. Jedenfalls, als die Bella gestorben ist, sind ungefähr Kira und Gordy geboren. Und die sehen ihr sehr, sehr ähnlich. Und mein Bester. Na? Also, was wollte ich erzählen? Ja, wie bin ich dazu gekommen, den Gordy überhaupt aufzunehmen? Weil die Claudia wollte, also die hat mir dann die Kira gezeigt. Einfach so. Und ich habe die verwechselt mit der Bella, obwohl die ganz anders aussehen. Aber vom Wesen sind die sehr ähnlich gewesen. Und da habe ich gesagt, hä? Ah, also so einen Hund habe ich ja nie wieder gesehen, wie die Bella. Das ist eine Reinkarnation von der Bella. Also die Bella ist wieder zurückgekommen. Und dann habe ich gesagt, okay, von mir aus können wir wieder einen Hund nehmen. Also ich wollte eigentlich noch große Fernreisen machen und dann wäre ein Hund nicht passend gewesen. Und ich gehe mal mit euch hier weiter, weil es hier ist mega schön von der Natur. Dann könnt ihr auch noch was sehen. Ach, ist der Buddy. Buddy! Der läuft immer hier Häschen jagen oder so. Aber er hört schon sehr gut, er kommt da. Komm. Er hört auf jeden Fall. Bleibt immer in der Nähe. Ja, brav. Weiter. Also, einen Tag später zeigt mir Claudia ein Foto von dem Gordy. Und ich habe direkt die Ähnlichkeit gesehen. Und da stand ja auch, dass sie im gleichen Alter sind und gleiche Mischung.
Labrador Pointer Mix wurde angegeben, was aber nicht ganz stimmt. Jedenfalls waren das Brüder und Schwestern. Die konnten wir da nicht trennen. Und ja, ich habe dann gesagt, nee, also den Gordi können wir da nicht zurücklassen. Das war direkt eine Herzensentscheidung von mir. Ich habe zu der Zeit noch nicht viele Herzensentscheidungen getroffen in meinem Leben. Die erste war ein Heiratsantrag und die zweite war Gordi zu nehmen. Ansonsten war ich immer sehr rational. Ja, ich bin hier vor einem antiken Gebäude. Akropolis de Charax nennt sich das, was hiervon übrig geblieben ist. Und irgend so ein Stein mit einer Gravur. Buddy, komm! Auf den Buddy muss ich immer ein bisschen achten hier in der Wildnis. Ja, jedenfalls. Ah, da ist er. Ich habe mich dann für den Gordi entschieden. Ich habe dann gesagt, nee, entweder nehmen wir beide oder keinen. Ich habe mich ja, durchgesetzt, sage ich mal. Aber ich habe auch das Universum gefragt. Wie habe ich das gemacht? Also ich habe dann einfach eine Münze geworfen. Ich habe dann gesagt, wenn die 2 Cent Münze, die 2 zeigt, nehmen wir 2 Hunde. Und ja, dann kam die 2. Okay. Claudia meinte, ja, nee, bla bla. Das ist schon eine große Verantwortung. Das sind 2 jugendliche Hunde, die tanzen uns hier auf dem Kopf herum und wir haben zu kleine Wohnungen und so weiter. Und wir müssen unsere Vermieterin fragen. Und das sind 2 Angsthunde und so weiter. Also ich habe einfach meinem Herzen gefolgt und habe gesagt, nein, also okay, ich frage nochmal das Universum. Dann habe ich mich hingelegt, habe meditiert und habe aber so vor mir her gedacht, so, ja okay, nehmen wir 2 Hunde, einen Hund. Habe dann einfach meditiert. Ich habe indirekt das Universum gefragt, sage ich mal. Also ich weiß nicht, ich habe schon so mich selbst gefragt. Und dann bin ich bei der Meditation eingeschlafen, wie oft damals. Und dann, als ich dann wach wurde, nahm ich mein Handy, wie in Trance. Habe durch meine ganzen Fotos und Videos einfach so durchgescrollt, ohne an Gordi oder irgendeinen Hund zu denken. Und dann blieb ich bei einem Video stehen. Das einzige Video, was ich auf meinem Handy hatte, wo 2 Hunde miteinander gespielt haben an der Isar, die habe ich da aufgenommen. Und die sahen genauso aus wie Gordi und Kira. Also von der Farbe, genau die gleichen. Gordi hat hier weiß, sonst braun. Und die Kira hier weiß, Nacken, also ein Kranz und an der Stirn weiß. Ja, die Hunde hatten genau die gleiche Musterung. Und haben schön, so richtig schön miteinander gespielt. Und das war das einzige Video, was ich von Hunden hatte. Oder Foto auch. Und ich hatte sehr viele Fotos und Videos schon auf meinem Handy. Also das war für mich einfach die Bestätigung vom Universum. Und dann wusste ich, okay, da gibt es keine Ausrede, wir nehmen beide Hunde. Und so gesagt, getan. Und dann kommen sie auch noch, auf Valentinstag hat die Aline uns die mitgebracht. Ohne zu planen, ne, dass das jetzt auf Valentinstag passiert, aber sie flog dann hin und hat sie geholt. Ja, wenn es so sein soll, dann
passiert das. Dann kommt die richtige Seele zu dir, egal ob in einer Beziehung oder mit Hund oder mit irgendeinem anderen Tier. Wenn es so sein soll, dann passiert es. Und wir hatten auch in der Zwischenzeit die Befürchtung, dass der Hund an andere vermittelt wird, wo es einfacher ist, weil mit denen, also es war Corona-Zeit, das war schon sehr schwierig, überhaupt einen Flugpaten zu bekommen, und mit München oder Deutschland hatten die eh gar keinen Kontakt, und ja, das war einfach gar kein Hindernis. Wenn es so sein soll, dann passiert es. Und jetzt weiß ich auch, dass der Gordi mein, wie sagt man, Schicksalspartner ist. Das wurde vom Horoskop so vorhergesagt, von meinem Timing. Genau, ich glaube sogar, ich hatte in der Phase von Oktober bis März eine Phase von Energien, die besagte, dass ich in der Zeit meinen Schicksalspartner treffe. Und das kommt nur alle 10 Jahre vor in meinem Horoskop. Und da gab es halt einen Peak auf, ich glaube, den 13. Februar, einen Tag vor Valentinstag. Da ist die Energie ganz stark, dass ich da meinen Schicksalspartner treffe. Und auf Valentinstag war er da. Und ich weiß auch, wofür. Aber vorher zeige ich ja diese Umgebung, weil wir haben hier eine mega Aussicht gerade. Das ist irgendwie ein Binnensee, glaube ich, direkt am Meer. Oder es ist das Meer, das hier reinkommt. Ich weiß es nicht. Das ist aber herrlich. Die Blumen, die Pflanzen, die sprießen hier. Mega. Einfach eine Wohltat für die Seele, hier zu sein. Der Gordi und der Buddy, die genießen das auch. Na? Ja. Also, jetzt gehen wir weiter. Das war auf jeden Fall ein mega, mega Zeichen für mich. Und der Gordi hat dafür gesorgt, letztendlich, obwohl ich mich für die Beziehung mit Claudia dann entschieden habe, sonst hätte ich ja keine 2 Hunde genommen. Ich wollte ja zusammenhalten und war davon überzeugt, dass wir auch zusammenbleiben. Wir sind durch viele Auf und Abs gegangen und ich hatte in dem Zeitpunkt das Gefühl, wir haben es jetzt überwunden. Okay, volle Hingabe, Entscheidung für 2 Hunde. Wir sind dann doch kurze Zeit danach doch auseinandergegangen und ja, wegen der Hunde oder wegen Gordi, aber Details nenne ich jetzt nicht. Das ist das erste Schicksalhafte, was in meinem Leben passiert ist durch Gordi, und das zweite, ich wollte damals auch in eine Community ziehen bzw. gründen mit ein paar Leuten, wo ich dachte, das wären meine Schicksalspartner, die ich nämlich in der Zeit da kennengelernt habe. Und dank Gordi oder auch Kira, weil die sich mit einem anderen Hund angelegt haben, hatten wir dann Streit bei der Gründungsphase. Und dann war da die ganze Zeit das Thema, die Hunde und so weiter, und wir müssen die im Griff haben. Und da hatten wir die erst 2 Monate und wir hatten die schon ziemlich gut im Griff. Aber das Thema hat mich einfach so abgenervt, dass ich dann gesagt habe, ich mache da jetzt nicht mehr mit. Ich bin ein Reisender, ich habe den Camper und auf Wiedersehen. Und das war nochmal eine schicksalhafte Situation, die durch die Hunde, also auch in Gordi, zustande kam. Sonst hätte ich wahrscheinlich mich weiter mit denen auseinandergesetzt. Und es sollte einfach nicht so sein. Ich sollte diesen Weg gehen
Und jetzt weiß ich auch warum. Sonst würde ich jetzt nicht hier diese Videos jetzt machen, ne? Und meine Berufung ausüben. Wo ist der Gordi? Gordi! Der Hauptakteur, der läuft immer weg hier jetzt. Gordi! Komm mal hier! Ah, steht er da unten und wartet. Will immer vorgehen. Der ist immer der, der vorläuft, und der Buddy ist immer der, der hinterherläuft. Ich muss immer 2 Augen haben. Einen vorne, einen hinten. Gotti, was ist denn los? Komm mal hier. Oh. Was ist? Komm doch mal hier. Ja, komm. Na, sitz. Sitz. Bleib. Ah, du auch? Sitz. Sitz. Aha. Sitz. Nochmal Sitz. Sitz. Aha. Pfötchen. Mal Pfötchen. Pfötchen. Na, Sitz. Pfötchen. Ah. Wenn es Foodie gibt, ne, dann sind sie da. Langsam. Brav. Weiter. Es macht schon Spaß mit den Hunden, muss ich sagen. Und die haben auch hier mega Spaß mit mir in der Natur. Ist schon gar nicht so einfach. Die sind sehr abgelenkt hier, und dass sie immer noch ein Auge auf mich noch werfen müssen, wo ich bin und wo ich langlaufe. Weil ich möchte ja ungern immer rufen. Gordi, nicht so weit jetzt. Gut, also wir gehen jetzt mal langsam wieder zurück zum Camper. Aber ich war noch nicht fertig. Also diese 2 schicksalhaften Situationen hat der Gordi für mich gebracht, sage ich mal. Und jetzt auf der Reise, oder vorher schon, bevor ich auch den Buddy hatte, waren wir Partner. Und Schicksalspartner. Ich war auch ein Schicksalspartner für ihn. Sonst wird er wahrscheinlich immer noch in einem Tierheim sitzen, weil er sah gar nicht so gut aus. Die Kira sah richtig schön aus, ein richtig hübscher Hund. Gordi haben wir aus Mitleid eigentlich, Mitgefühl mitgenommen. Oder ja, ich habe das nicht erahnt, dass das so ein Prachtbursche sein wird irgendwann. Das ist echt der besonderste Hund, den ich kenne. Und ich kann mal ein paar Fotos einblenden, wie er vorher aussah und wie er jetzt aussieht. Also natürlich richtig schöne Fotos. Wer mich auf Instagram verfolgt, der kennt die. Da habe ich schon mal geteilt. Ja, er hilft mir auch, allein sein zu können, weil ich bin eigentlich nicht allein. Aber das erste Mal allein, zufrieden als Single, glücklich. Und er ist mein Begleiter. Er hilft mir auf jeden Fall da schon. Also für den Anfang war es sehr, sehr gut für mich. Mittlerweile kann ich wahrscheinlich auch so gut allein sein, aber die Hunde sind meine Partner für mein Leben jetzt, für diesen Lebensphasenabschnitt. Und ich hoffe, dass der noch lange geht mit den beiden. Ja, also mir wurde auch von der Hundetrainerin nahegelegt, dass der Gordi einen Maulkorb benötigt, weil er war recht aggressiv mit anderen Hunden. Und dann könnte sie nicht dazwischen gehen, weil die Angst hatte. Ich war 5-mal bei ihr in meiner Hundespielstunde, aber es hat nichts gebracht. Das ging eher nach hinten los.
Und dann wurde mir auch noch nahegelegt, den Hund abzugeben, weil der einen erfahrenen Hundehalter benötigt. Und ich hatte ja keine Ahnung von Hunden. Und ja, ich muss sagen, man sieht ja, was aus dem Hund jetzt geworden ist. Und dann kann man sich jetzt die Meinung nochmal neu bilden. Ich habe einfach zu Gordy gestanden. Ich habe mich für ihn entschieden und ich habe auch die Verantwortung für ihn übernommen. Die Hunde hier. Schöne Blumenwiese. Schaut euch das mal hier an. Wunderschön, oder? Ja, und ich wollte auch nicht, dass die Hunde halt getrennt werden, aber als Claudia und ich uns getrennt haben, dann waren die Hunde natürlich dann auch getrennt. Ich habe mich für Gordy entschieden. Er war mein Hund und Kira war dann Claudias Hund. Und es war auch sehr gut so. Denn der Gordy war nachher erstmal total unsicher. Mit Kira fühlte er sich sicher. Das war gut für die erste Phase, als sie nach Deutschland kamen, dass die nicht voneinander getrennt waren, ja, und einer zurückgeblieben ist oder zurückgelassen wurde. Und dann musste Gordy ohne Kira klarkommen. Und das hat er in kürzester Zeit geschafft. Wir sind regelmäßig an die Isar gegangen, auf und ab, mehrere Stunden jeden Tag. Und das ist so perfekt gewesen, besser als jede Hundespielstunde, weil da sind viele Menschen mit Hund. Und die Hunde, Stadthunde, sind meistens sehr sozial. Und er hat dann einen nach den anderen immer angetroffen. Jede paar Minuten kam wieder ein Hund. Ein kleiner, ein großer. Und so hat er sich daran gewöhnt und hatte nur positive Erfahrungen gemacht. Und so wurde es auf einmal ein sehr sozialer Hund. Und das nach kurzer Zeit. Und er wurde auf einmal sehr selbstsicher, hat mit anderen Hunden dann auch gespielt. Und ja, er war wirklich ängstlich. Er hat sogar bei kleinen Hunden, wenn du einen Hund schon an deinen hinten riechen wollte, Schwanz eingezogen und Buckel gemacht und weg. Oder hat die Hunde weggejagt. Und jetzt macht er es nicht mehr. Gut. Also, das war eigentlich alles, was ich sagen wollte. Ich liebe meine beiden Hunde, aber ich liebe Gordy über alles. Ist mein bester Freund. Der Buddy natürlich auch. Aber heute geht es um Gordy, ne? Ja, Gordy. So ein toller. Okay. Also, ich nehme euch noch ein bisschen mit auf dem Rückweg und wünsche euch schon mal einen schönen Tag und bis zum nächsten Video oder bis zu den Kommentaren. Bis dann.